Deiner will spielen! Ich bin bereit. Mein Hass kennt keine Grenzen. Das Licht lässt niemanden im Stich. Ich höre den Ruf. Bereit für ein Abenteuer! Verdammt, wurde aber auch Zeit. Kann jederzeit losgehen. Verdammt! Gämmt! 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 Landratten. Heaven's Devil Style. Ja, ich gebe euch noch zehn Sekunden. Fünf, vier, drei, zwei, eins. Lass die Schlacht beginnen! Ich glaube, da ist ein Held überbaut, Digga. Man munkelt am Viergebes, Schätze zu erbeuten. Der Tod steht hier echt gut. Was hat sich dir weh getan? Man kann aber nicht so raus! Das bringt dich bei der Krüfte rein! Gut, Gerlach! Mit allen Mitteln. Mit allen Mitteln. Ein Mann muss tun, was ein Mann tun muss. Ich hoffe, du hast den Platz. Ja, ja, ich mach das schon. Wir sollten diese Söldnerlage einnehmen. Ein Mann muss tun, was ein Mann tun muss. Wir haben eine Abmachung. Schickt diese Küstenschiffer zu den Heilen. Und sagt, man will sich mal gewöhnen. Mit allen Mitteln. Große Kanonenfeuer frei. Viel einverlässt. Alle Kanonenfeuer einstellen. Alles klar. Alles klar. Geht schon klar. Er wird nicht wieder aufstehen. Wähl ein Talent. Mit allen Mitteln. Mit allen Mitteln. Ich mach das schon. Sie haben alle gezahlt? Ach, wen kümmert's? Jetzt geht der Spaß los. Hahaha. Ich liebe Zerstörung. Halt vor. Weniger. Zeig. Zeig diesen heutigen Landherrn. Die Kirachenkämpfen. Alles klar. Ja, das ist super. Oh, da ist mir doch vielleicht was von dir gesagt. Bringt mir euren Blumen für meine Dienste. Hahaha. Geht schon drauf. Weg. Abgeworfen. Nur bleibt das zauberend. Ich bin auf dem schnellsten Weg zu einem Heilbrunnen. Der Heidel-Talent. Der Feind hat es auf euch abgesehen, haha! Ein Mann muss tun, Bösser! Feiert ihr nicht, Stuttgart! Das reicht! Wir Malochen nicht umsonst! Wir sollten uns dieses Söldnerlager zur Frost nehmen. Wo bleibt das Zauberwort? Wir sollten dieses Söldnerlager einnehmen. Alles Milan und Sesselnrufer! Oh! Dein Blutrausch ist vorbei! Heute gibt's keine Schatzsuche! Der Schatz ist da vor eurer Nase! Hol' ihn euch! Die Sorge, ihr Geld! Die Sorge, ihr seid! Hör! Wir brauchen Zeit! Ich hoffe, du hast einen Plan. Ich hoffe, du hast einen Plan. Ich lebe. Ich hoffe, du hast einen Plan. Ich lebe. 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 Zauberwalt. Zauberwalt Wo bleibt das Zauberwort? Mit allen Mitteln. Sieht so aus, als ob euer Feind bezahlt hätte! Feuer frei, ihr Nichtsnutzer! Ich schlau mich, ich hab gerade ein Poer verloren! Ja, ja, ja! Feuer einstellen! Wenn sie mir wollen, müssen wir es bezahlen! Der Gegner rückt euch auf den Leib! Wähl ein Talent! Ja, ja, ich mach ja schon! Ich hoffe, ihr habt Lust auf ein paar Schätze, Kameraden. Ich glaube, da ist ein Held über Bord gegangen. Dieser Held hat wohl doch noch nicht genügt. Mit allen Mitteln. Geht schon klar. Tja, da war euer Gegner Wunsch, Nenner. Ich hoffe, ihr habt eure Lektion gelernt. Worauf wartet ihr denn? Feuer frei! Nun denn, bringt mir eure Dublonen für meine Dienste. He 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 he! Dreibe das Zauberwald. ARD Text im Auftrag von Funk Ihr Kaputt, geht zu Eiput! Ihr Kaputt, geht zu Eiput! Ich hoffe, du hast einen Plan! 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 Ich hoffe, du hast einen Plan!